44 Fußballbeine rasen hin und rasen her, denn das Spielfeld ist begrenzt und das macht's besonders schwer. Manchmal bleiben sie auch stehen oder treten nach dem Ball. Das kann jeder selbst bestimmen, das ändert sich von Fall zu Fall. Einer ist meist schwarz gekleidet, hat ein Ding, auf dem er pfeift, und die Spieler sind beleidigt, wenn er in die Tasche greift. Denn da drin, da hat er Karten, rot und gelb, recht gut gemischt. Die zeigt er dann dem Spieler, der nach seinem Gegner trischt. Plötzlich müllert's vor dem Kasten, das Volk schreit Ube, wie mir scheint. Da schießt der Müller knapp daneben, denn er war ja nicht gemeint. 70.000 auf den Rängen spielen in Gedanken mit. Mancher ist so begeistert und gibt dem Vordermann einen Tritt. Jedes Spiel wird bar bezahlt auf Pfennig und auf Heller. Und legt man ein paar Scheine drauf, dann laufen sie schon schneller, ja. Und am Ende der Meisterschaft weiß man, wer am meisten schafft. Wer der Meister ist der Welt, der kriegt auch das meiste Geld. Für Geld, da kann man vieles kaufen, auch Leute, die dem Ball nachlaufen. Manchmal geh in der Kneipe rein, dann sing ich ein paar Lieder. Die Leute, die haben ihren Spaß dabei, mir selber ist das auch nichts wieder. Und wenn ich dann meine, jetzt hab ich genug gesungen und der letzte Ton ist dem Beifall verklungen, ja dann packe ich meine Sachen zusammen und dann möchte ich was zum Trinken haben. Da klopft mir wer auf die Schulter, sagt, du bist vielleicht ein Hund, schaut mir tief ins Gesicht, sieht meinen trockenen Mund, hab Mitleid mit mir und sagt, komm, ich gebe ein Bier aus, danken nehme ich an und sage, ja, von mir aus. Ich nehme auch noch ein zweites, das mir ein anderer offeriert und denke, das ist ein feiner Zug, dass er es mir spendiert. Von hinten trifft ein Schlag mich schon wieder, ruft ein Herr, bringen's noch ein Weißbier für den Musiker. Es dauert gar nicht lang und auch dieses Glas ist leer. Da kommt seine fesche junge Frau zu mir her, gibt mir auf mein Hintern einen kleinen Klaps und ladet mich ein auf ein Stamperl Schnaps. Sie lächelt so frech, ja da sag ich doch nicht nein, kipp ihren Schnaps ganz froh in mich hinein. Er schmeckt vorzüglich, keiner braucht mich lang zu bitten. Eine Viertelstunde später habe ich schon den zweiten und den dritten. Das fragt mich wieder einer, ob er mir was zahlen kann. Na, sag ich, es braucht's nicht, aber freilich, sagt der Mann. Er sagt, was hält's denn von einem Glasl guten Wein? Natürlich nehme ich an, ich will ja nicht unhöflich sein. Er selber darf nichts trinken, weil er ist nicht richtig fit. Aber ich habe so toll gesungen, sagt er, trink ein Glasl für mich mit. Ich versuche was zu erklären, aber versteht mich nicht recht. Ich sage ganz deutlich, es muss nicht sein, aber er hört scheinbar schlecht. Er fragt mich dann, wer bist du denn, wo kommst du denn her? Ich sage aus Bleiskirchen, das beeindruckt ihn schwer. Damit ich mehr erzähle, steht auch gleich ein Schnapsal da. Gut, dann sauf es aus, Prost a dir und Prost a da. Wir hängen Arm in Arm an der Theke vereint. Merci, sag ich, du bist mein Freund. Mein Bier ist schon halb ausgetrunken, mein Kopf schon fast auf den Tresen gesunken. Da fällt mein Blick zufällig zur Tür und ich stelle fest, ganz wunderlich ist's hier. Ja, und nicht ein jeder wird verstehen, was ich zu dieser späten Stunde habe gesehen. Liegt's am Bier, liegt's am Schnaps oder liegt's gar am Wein? Bei jeder Tür kommt mein Spätzl Rudi herein. Und beide Rudi haben einen starren Blick und sie wippen mit den Weißbiergläsern vor und zurück. Ich schüttel meinen Kopf, jetzt ist der Rudi wieder allein. Mensch, hat der einen Rausch, so besoffen möchte ich gar nicht sein. Sein Auge ist gerötet, vielleicht hat er geweint. Er sagt, hey, was machst denn du da? Er spricht Russisch, wie mir scheint. Ich frage ihn, wo ist das jetzt her? Er sagt, ich weiß das selber nicht mehr. Ich kapiere bis heute nicht, wie sowas geht, dass man um diese Zeit so einwandfrei Russisch versteht. Kurze Zeit später denke ich, für heute ist genug. Zu wissen, wann man aufhören muss, gilt allgemein als klug. Aber leider sind die Tische und die Bänke verschoben. So ist mir die Grundlage des geraden Gehens entzogen. Der Huber selbst schreit noch, ich kenne seine Stimme genau. Fredel, sauf deinen Schnaps aus, du feige Sau. Du kannst mich mal, denke ich, nur knapp. Schließlich weiß ich selbst am besten, wann genug ich hab. Ich roppe zu meinem Auto, Mensch, ist das ein Graus. Nachdem ich nicht mehr gehen kann, fahre ich nach Haus. Daheim falle ich irgendwie ins Bett hinein. Ja, und mitten unterm Karussellfahren schlafe ich ein. Am nächsten Morgen wache ich auf, mein Gott, was soll ich sagen? Ich glaube, mich haben sie mit dem Hammer 3-mal niedergeschlagen.
ich will jetzt die Sache nicht mit Details übertreiben. Der Geschmack in meinem Mund lässt sich sowieso nicht beschreiben. Ich versuche, meinen Körper in die Höhe zu bringen. Keine Chance, es will mir nicht gelingen. Ja, dann bleibe ich heute liegen und ich schwöre, in dieser Kneipe singe ich wirklich niemals mehr. Vielleicht habt ihr es mitgekriegt, ich habe letztes Jahr, nein, das ist schon vorletztes Jahr gewesen, habe ich geheiratet. Ja, weil ich mir gedacht, mit 58 Jahren hat man die nötige Reife. Und vor allen Dingen muss man auch bereit sein, für die Kunst Opfer zu bringen. Ja, aber jetzt kann ich endlich das Lied singen, mein Weib will mich verlassen. Das hätte ich ja früher nicht singen können. Aber okay. Dann reicht's. Mein Weib will mich verlassen, Gott sei Dank. Ja, ich kann's noch gar nicht fassen. Ist die krank? Was will die plötzlich wandern? Ja, und wohin? Vielleicht hat sie einen anderen. Ja, das ist dann Pech für ihn. Mein Weib will mich verlassen. Hoffentlich. Ich könnte vor Neid erblassen über mich. Und ich lieb sie auch sehr innig seit dieser Zeit. Aber ich frag mich nur, verdiene ich wirklich diese große Freude? Vielleicht ist sie schon fortgegangen und ich bin allein. Ich schau zur Tür hinein. Oh nein, sie packt noch ein. Ja, was packt sie denn? Was packt sie denn? Was nimmt sie mir da fort? Für was braucht die das ganze Silber? Doch ich sag kein Wort. Denn wenn ich jetzt was fragen tät, mein Gott, ich wär ja blöd, dann heut sie mir red. Vergisst noch, dass sie geht. Ja, drum soll sie alles packen. Und dann packt sie sich am End. Und wenn sie das ganze Silber mitnimmt, ja, dann esse ich mit die Hände. Mein Weib will mir entwischen, wunderbar. Kommt ihr etwas dazwischen? Gott bewahr. Drum helfe ich ihr noch packen, sehr galant. Weil die mir sonst den Zug versäumt, ja, die wär dazu imstand. Mein Leben ist voller Freuden, wie noch nie. Aber ich tu, als tät ich leiden, weil das freut sie. Sie geht zu ihrer Mutti und das freut wieder die. Zum ersten Mal herrscht wirklich eine Familienharmonie. Jetzt schreibt sie noch einen Abschiedsbrief, um mir zu imponieren. Was sollte man imponieren? Ich könnte ihn ihr diktieren. Sie schaut, was sie vergessen hat. Vielleicht will es endlich gehen. Sie sieht die goldene Wanduhr nicht. Sie hat sie schon gesehen. Ich sitz auf der Terrassen. Gott, wie blöd. Mein Weib will mich verlassen. Gar kein Red. Das Ganze war ein Traum nur. Wie ich jetzt sehe, ich bin hier draußen eingenickt. Im Traum habe ich sie fortgeschickt. Sie hat keinen Koffer eingepackt. Die goldene Wanduhr tickt im Takt. Sie steigt auch in keinen Zug hinein. Das Ganze hat nicht sollen sein. Und jetzt kommt sie noch zur Tür herein. Oh weh, oh weh, oh weh. Danke. Schon gut, danke. Heute fällt die Maß Bier, die war jetzt recht herin. Ich mache ein niederbayerisches Heimatlied aus meiner niederbayerischen Heimat Niederbayern. Das ist ein Sauf- und Trinklied. Ich habe das geschrieben, da waren einmal so Suchtwochen. In den Medien waren Suchtwochen. Da haben wir gedacht, da muss ich doch auch meinen Beitrag dazu leisten. Habe ein niederbayerisches Sauf- und Trinklied geschrieben. Ich wollte das Lied eigentlich nennen, noch mal Glück gehabt. Weil das Lied handelt nämlich von einem, der ist dem Fluch des Alkohols in buchstäblich letzter Sekunde entronnen. Aber das war so knapp, jetzt nenne ich nicht das Lied gerade noch mal Glück gehabt. Der hat's genau beieinander gehabt. Der wollte eigentlich schon längst mit der Sauferei aufhören und wollte ein ganz anderer Mensch werden. Ist er auch geworden, ein anderer Mensch, aber dann hat er festgestellt, der andere Mensch sauft auch. Also gerade noch mal Glück gehabt. Ein Sauf- und Trinklied aus Niederbayern. Ich wollte eigentlich das Lied mit der Posaune spielen. Ich habe eine Posaune daheim, da habe ich es einmal ausprobiert. Und da ist mir aufgefallen, da kann ich ja gar nicht singen dazu. Schade drum, weil das hätte so schön passt. Das waren dann die Posaunen gewesen von Jericho. Und der Fluch des Alkohols hätte wunderbar passt. Jetzt mache ich es einfach so, an die Posaunenstellen mache ich mit dem Mund immer so. Also stellen wir uns vor, das sind die Posaunen von Jericho.
gerade noch mal Glück gehabt. Muss die Posaune nur stimmen. Alles schwankt, doch eins steht fest, der Alkohol gibt uns den Rest. Aber schenkt uns noch was flüssig sei, denn verdurstet ist mir gleich. Komm ich aus dem Wirtshaus raus, schaut die Welt ganz anders aus. Die Autos sind ganz kugelrund, die Straße ist oben, der Gehsteig und eine Katz läuft rückwärts vor mir her. Vernünftig gehen fällt ihr wohl schwer. Mir kommt ganz langsam der Verdacht, die haben ein sauberes Festtag gemacht. Posaunensolo. Hauswand kommt nah zu mir her, mir auszuweichen fällt ihr schwer. Der Gartenzaun hat's nimmer geschafft, er fällt mir auf mit aller Kraft. Ich lieg im Dreck und schau recht dumm, die Laternen tanzen um mich rum. Mir wird ganz schwindlig und ganz schlecht, ich tu, als ob ich aufstehen möcht. Alles schwankt, doch eins steht fest, der Alkohol gibt uns den Rest. Aber schenkt's uns noch was flüssig sei, denn verdurstet ist mir gleich. Da zirkt mir wer die Haxen weg, und wieder lieg ich drin im Dreck. Lass mir mal Ruhe, besoffen sei, schimpf ich und steh auf dabei. Da langt mir irgendwer ins Gesicht, gesehen hab ich ihn leider nicht, aber zugehaut hab ich und getroffen, ein Baum war's, der war stockbesoffen. Mich schmerzt meine Hand, was soll ich da? Gegen so viel Besoffene ganz allein. Ich hab kein Scheiß, das sieg ich ein. Wie wär's, wenn ich um Hilfe schrei? Da weicht der Gartenzaun zurück und das Wirtshaus kommt vorbei zum Glück. Jetzt nix wie nein, noch ganz benommen, ich bin der Besoffen weit entkommen. Alles schwankt, doch eins steht fest, der Alkohol gibt uns den Rest. Aber schenkt's uns noch was flüssig sei, denn verdurstet ist mir gleich. Dazu sagen, ich setze beim Wastel voraus, ich habe gehört, der Wastel ist bayerischer Abstammung und da hoffe ich, dass es sich erübrigt, dass ich um die nötige königliche Andacht bitte, weil das Lied, glaube ich, verdient es. Ich glaube, es ist nicht übertrieben, wenn ich behaupte, das Lied, das ich jetzt vorhabe zu singen, ist ein musikalisches Kleinod aus dem Schatzkästlein bayerischen Kulturguts. So kann man schon sagen, ne? Kann man sagen, ja. Vielleicht war es nicht schlecht, wenn ihr euch zu dem Lied das Gebirge ein bisschen dazu vorstellen könnt. Ich weiß nicht, es ist schwer vorstellbar da herin, gell? Passt da gar nicht ganz rein, gell, weißt du? Aber es reicht schon, wenn ihr euch vorstellt, irgendwo gehen seitlich die Berge hinauf und da in der Mitte, wo ihr sitzt, da unten, ist ein großer idyllischer See. Der Königssee wäre am besten geeignet. Der Walchensee geht nicht, weil der hat kein Ufer. Er hat schon ein Ufer, aber da geht es gleich so steil hinauf, aber wir brauchen am Rand noch ein bisschen einen Platz, weil da reitet der königliche Dressmann. Schweren Gedanken versunken auf seinem Pferdl. Ne? Und wie er da so reitet, stürzt plötzlich von ganz hoch oben ein Jodler herunter und stürzt dem König genau ins Knack. Aber er war angenehm überrascht. Es war nämlich ein sehr schöner Jodler, der da abgestürzt ist. Und deswegen heißt dieses Lied nicht zu Unrecht der Königsjodler. Heute speziell für den Wastel. Ne? Packen wir's. Ja. Der König ging zum Jagen, es ist schon lange her, in seine schönen Berge, das Herz war ihm so schwer. Da hörte er ein Singen aus steiler Felsenwand und spürte, wie ganz wunderbar sein Herzeleid verschwand. Wieder 2 Strophen. Der König rief den Sänger und reichte ihm die Hand. Er lohnte ihn mit Silber, mit Gold und Diamant.
Mein Freund, dir ist gelungen, den König zu erfreuen. Zum Dank soll deine Melodie der Königsjodler sein. Was?